Eintracht Frankfurt und die Deutsche Bank sind Kooperationspartner. Und die Eintracht ist auch im Digitalbusiness unterwegs. Wie kann ich mir das vorstellen? Sport, digital und wie kommen wir als Bank ins Spiel? Das schauen wir uns heute an. Ich liebe diesen Job. Aber heute liebe ich meinen Job echt. Hey Tim, hallo, ich bin Jürgen, hi, grüß dich. Mir fehlen gerade die Worte, ja, aber wenn du mein Lachen sehen könntest unter der Maske, also ich freue mich wie ein Schnitzel im Moment. Sport und digital, wie passt das zusammen? Wer mir mehr dazu sagen kann, ist Tim Jäger. Wie schaut euer Modell aus und was ist der Grund dafür? Also wir haben uns vor mehr als 3 Jahren auf den Weg gemacht, in neue digitale Geschäftsmodelle ranzugehen und reinzugehen. Und der Grund dafür ist, dass natürlich das Kerngeschäft Fußball ein analoges ist. Ja? Und am Ende spielen 11 gegen 11 und hoffentlich gewinnt die Eintracht, weil sie mehr Tore geschossen hat. Es ist aber schon so auch, dass am Ende natürlich auch ein Bundesliga-Verein ein Wirtschaftsbetrieb ist. Und wir müssen natürlich auch schauen, dass wir wirtschaftlich weiter wachsen. Und da ist das ganze Thema Digitalisierung einfach auch ein zweites Standbein, um am Ende des Tages auch den Sport mitzufinanzieren, dafür zu sorgen, dass wir sportlich noch erfolgreicher werden. Tim, einmal will ich den heiligen Rasen aber anfassen. Selbstverständlich. Ja, dann mal. Oh. Da halten wir auch genau den Abstand ein. Zweites Standbein. Gib mir doch bitte mal ein Beispiel. Es geht darum, das, was rundherum auf der Anreise passiert, in der Halbzeitpause danach, da glauben wir, können wir einfach durch digitale Themen einfach auch den Stadionbesuch in der Hinsicht optimieren, dass ich vielleicht weniger lange in der Schlange stehen muss am Kiosk, dadurch, dass wir beispielsweise ein rein digitales Zahlsystem mit der Deutschen Bank einführen. Dann ein weiteres Thema ist, dass ich zukünftig sehen werde können, wie lang sind die Schlangen denn vor den Kassen, wie lang sind die Schlangen an den Eingängen, die Fahrt zum Stadion. Es war ja so, du brauchtest bislang immer ein analoges Ticket für den öffentlichen Nahverkehr. Das digitalisieren wir auch im Rahmen unseres Mobile Ticketings, was wir einführen. Und so wird es eine Vielzahl an Themen geben, wo einfach der Stadionbesuch zukünftig noch einfach ein bisschen einfacher wird. Das Erlebnis Fußball wird immer das gleiche bleiben. Das heißt, ich kann alles mit meiner App erledigen. Perspektivisch wird das so sein, ja. Kann ich dann außerhalb des Stadions die App auch noch nutzen? Das ist tatsächlich ein sehr gutes Thema. Das hat uns auch umgetrieben und wir wollen tatsächlich die Eintracht in der digitalen Mitte, wie wir es formulieren, der Region positionieren. Das heißt, wir wollen auch, dass du den öffentlichen Nahverkehr über unsere neue App nutzen wirst können. Wir wollen, dass du auch im Alltag mit der App bezahlen wirst können. Das kriegen wir durch dieses innovative Zahlsystem, was wir mit euch einführen, ja auch wirklich realisiert. Wir haben Nachrichten aus der Region in unserer neuen App mit drin, über unseren Medienpartner, den wir mit an Bord haben. Und so wollen wir es hinkriegen, so eine Art One-Stop-Shop zu schaffen, etwas, was ich wirklich im Alltag nutzen kann, für die Eintracht, aber auch für mein alltägliches Leben. Worin ist jetzt der große Vorteil in dem System für die Eintracht? Unser Vorteil, den wir haben, dass wir sozusagen erstmal ein emotionales Thema haben, nämlich den Fußball und sozusagen weitere Themen und Service damit rein integrieren. Emotionales Thema ist auch, ich habe ein Trikot dabei und möchte für unsere Zuschauer natürlich Unterschriften von den Spielern. Kannst du mir die besorgen? Ich denke, das sollte kein Problem sein und werden wir sicherlich hinbekommen. Die Eintracht ist jetzt auch im Digitalbusiness unterwegs. Ja, und wir sind Teil der Lösung bei der App, beim Bezahlen. Da steckt aber noch viel mehr dahinter und das schauen wir uns im nächsten Clip an. Da hinten sind sie, die Türme. Und wenn ihr das Trikot gewinnen wollt, ja, was müsst ihr tun? Einen Kommentar auf LinkedIn bis zum 31. Januar. Und was will ich von euch wissen? Die Rückennummer, die auf dem Trikot steht.